Schon im Frühling. Jürgen Vogel wieder Papa geworden. Süße Nuss von Jürgen Vogel, 54. 2019 hatte der Schauspieler um die Hand seiner Partnerin Natalia Belicci angehalten. Der Diwelle-Darsteller und seine 16 Jahre jüngere Verlobte und TV-Kollegin sind bereits Eltern einer Tochter. Der Hamburger war insgesamt schon sechsfacher Vater. Er hat bereits vier leibliche sowie zwei Stiefkinder von vier verschiedenen Frauen. Offenbar kann die Rasselbande von Jürgen nicht groß genug sein, er hat ein weiteres Kind bekommen. Der Kainohasen-Star und seine Liebste haben bereits im Frühjahr des vergangenen Jahres weitere Nachwuchs zur Familie bekommen. Das berichtete jetzt Bunte. Über das neueste Familienmitglied ist bisher allerdings wenig bekannt. Weder Name noch Geschlecht verrieten die Eltern bisher. Die Verlobung vor mehr als drei Jahren war wohl sehr romantisch gewesen. Die gebürtige Russin war gar nicht mehr aus dem Schwärmen rausgekommen. Sie hatte über ihren Jürgen erzählt, er hat das sehr schön gemacht. Offenbar war der Antrag außerdem sehr traditionell gewesen. Es gab einen richtigen Kniefall, hatte sie in der Sendung Klein gegen Großbetons.